the brain. The Brain. Und der Rest vom Text, ich weiss ich nicht mehr. Wie Okay, geht's los. eigentlich? Gut, und dir? Das ist einer von der guten Gags gewesen, die wir uns im Militär gebracht haben. Wenn du irgendwie so gesagt hast, so, wenn du einfach irgendetwas gesagt hast, irgendeinem, ohne dich anzumelden zuerst, dann hat er immer so: „Wie geht's?“ gefragt und er sagt: „Gut, danke Ihnen auch.“ Und danach hast du immer müssen Liegestütze machen. Das war immer echt mühsam gewesen. Und du hast es cool gefunden, du machst gerne Liegestütze mit mir drauf. Ich bin noch nie Ah, den der Weg Ort, gegangen. Habe ich jetzt gerade wollen sagen, ich Ich mag bin mich noch nicht nie den erinnern, Weg ich bin da gegangen. noch nie rauf, noch nie. Ja, im Never Normalfall ever gehst du eben ever. immer den Wasserfall drauf und dann kannst du runterfliegen. Aber es macht eigentlich Sinn, dass es da Stege hat. Aber ich sehe es jetzt ehrlich gesagt auch zum ersten Mal. Das ist recht Mega faszinierend. Also nachdem wir das Spiel schon so oft gespielt haben und so lang und so viele Stunden, kann man irgendwo schauen, wie viele Stunden wir schon investiert haben in das Spiel? Jein. Mal, du kannst pro Account schauen. Aber das Problem ist, du musst einen Nintendo-Account haben, den du verknüpft hast. Aber es ist technisch gesehen möglich, ja. Hol die Schatztruhe Spannend. dort, Schatztruhe. Schatztruhe, wo? Ich habe sie nicht gesehen. Links. Oh, gibt so schöne Sachen. Da Pause, im Ernst. Ey, das ist ja wohl mal eine richtige Suite da, hä? Also der Ausblick. Also weißt du, also wenn sie so schiffen die ganze Zeit, Ja, würde ich das nicht da schon pennen nicht. wollen, weißt du, wie unangenehm. Nein, aber ich meine, es schifft ja nur wegen dem huren Dreckselefanten Klar, ja. um die Ecke mit seinem trüllenden Augenrad dort. Also gang zum Kopf- trüllenden Augenrad. Da Schatzkiste, hat gesagt. Schatzkiste. Eben. Ja. Aber wenn es so schön Wetter ist, man, dann zahlst du ein paar Rubine. Ja, das stimmt. So, ich habe mir langsam an den blöden Knopf gewohnt. Das ist gut. Ja, Ziel erreicht, du Arsch. Ja. Ich habe genau gewusst, dass der kommt. Du bist so berechnet. Ich hätte mir die Stani mal wieder aufstellen. Stimmt, das habe ich eben nicht gedacht, aber jetzt Ja, habe ich es es nicht noch ist weiter schon- wollen rauszögern. Ja, komm. Okay. Dass der Dude wieder geht. Ja. Nein, die Rivalität, die wir da die ganze Zeit da, das ist nicht echt. Das ist gespielt. Ist alles Entschuldigung. gespielt. Das ist Image. Wir haben eben gemeint, gehabt, Ich mag das ist cool, wenn man so tönt, aber ich glaube, es ist mittlerweile hat der andere da das Gefühl, es sei langsam ernst und wird traurig. Und Muss jeden oh, schau, Tag ein seine Augen Tränchen wieder, verdrücken. wie seine Augen leuchten und seine Zähne glänzen. Er ist so der Schönling unter der Recke. Ah, die Ladies sind alle verliebt in ihn. Er ist nicht einer von der Recken. Ah, stimmt. Nein, er ist ein Nachfahre vom Recki. Nein. Er ist ein Die Bruder. Brüder von der Recki, ja. Genau. Genau. Die Ladies sind verliebt in ihn. Ah, alle. Alle sind verliebt in den. Zum Glück schmeckt es nicht. Wie kann man in einen Fischmensch verliebt sein? Ich weiß nicht, wie kann man Also in ich muss Aliens sagen, ich habe verliebt die Ruto, als sie erwachsen war, sein? Eben, siehst du. Du musst nicht anderen Leuten Zeugs vorwerfen und dann selber. Mir ist gerade in die Erinnerung gekommen. Ja, alles klar. Eben, Komm. siehst du. Jetzt dürfen die anderen auch mal verliebt sein. Ein Fisch. Klar, warum nicht? Das ist auch cool, hey. Da habe ich eine lustige Story. Oh. Weil, wo jetzt Switch rausgekommen ist, bin ich ja gerade in die Ferien gegangen und ich bin wirklich eigentlich zuerst. Ich habe alles gemacht außer die Story. Also ich bin einfach in die Gegend rumgerannt, habe Waffen eingesammelt, habe Zeugs gemacht. Stimmt, du hast noch gesagt und da hast du dich so darüber gefreut, dass du dich kannst mitnehmen weil Es ist so Switch cool ist. gewesen, ja. Das ist schon ein cooles Erlebnis. Es ist perfektes Timing gewesen. Ich habe sie einen Tag bekommen, bevor ich in die Ferien gegangen bin. Ui, du. Oh, ja. Und anyway, als ich zurückgekommen bin, habe ich den gemacht. Und die Jasmin hat mich wollen coachen. Oh, Ja. Und sie hat oh, schaffst du denn? Hallo? Uff, Raffi, uff. Nein, nicht auf, über. Aber ich muss auf den Pfeilbogen-Dingens drücken. Ja, jetzt schaust du. Hey. Okay, ja, ist gut. Ich warte in dem Fall noch mit meiner Story. Wieso? Was ist denn? Weil ich dir auch wollte genau erzählen, dass die Jasmin eben das auch gemacht hat. Und dumm geschaut hat, wo ich das Problem anders gelöst habe. Und zwar? Drück mal die Pfeiltaste nach oben. Und jetzt gehst du zum Eis über. Und dann? Oh! Und ich habe das instinktiv so gelöst. Und sie hat mich mit grossen Augen angeschaut und so: „Ich bin nicht auf die Idee gekommen, ich habe es mit viel gemacht. Das ist mega anstrengend und mühsam gewesen.“ Und dann habe ich sie einfach 10 Minuten lang ausgelacht. Nicht landen, nicht landen, du musst die Dinger abschiessen. Mit Elektropfeil. Ja. Ah, stimmt. Und das ist ein recht cooler Moment gewesen für mich. Weil ich Und das etwa erste 10 Mal- Minuten lang einen Lachkrampf bekommen habe. Kommt anders schaffst du auch noch. Ja, gut. Und dann, aufsitzen, Kollegen. Von dem her, ich meine, wenn du es einmal so gemacht hast, dann nachher willst du es nie mehr anders machen. Ja, tatsächlich. Oh Mann. Ist ein bisschen einfacher, Kannst du einfach gell? Spammen. Ja. Das ist wirklich eine gute Idee. Ich kann nicht glauben, dass das etwas ist, wo nicht jeder sofort drauf kommt. Es hat sogar die Du bist gleichen einfach ein Symbole drauf. Sonderling. Also, Ich bin eben speziell clever, ja, das ist so. Nein, ein Sonderling. Ja, sonderlich clever. Ja, Sonderling ist aber Schiess nicht beide so, ab, das schaffst nicht so positiv behaftete Aussage. Ey, hallo? Ey, du. Kannst du wieso? mal raufschwimmen? Wieso ist das passiert? Ja, du hast deine Stamina verbraucht. Nein. Nein. Weiss halt auch Sie nicht. siehst du, nur in der Achtung. Luft stehen geblieben. Zeugs kommt. Zeugs, ja. Zeug, Zeug. Nummer 2. Aha, ja. Oh, da ist er! Du kannst auch einen Block ins Wasser machen, wenn er reinfährt, dann geht er auch kaputt. Oder? Aber natürlich nur, wenn er reinfährt. Perfekt. So, Achtung, bist du bereit? Oh. Nein! Ja. Jetzt! Hui. Das ist eben schon cool. Fliegt gerade über. Tja, jetzt geht's nicht. Das geht eben nicht. Alles geht Wow. auf. Ah, hallo. Blödes Eis. Ja. Oh, Mama. Bitch. Bleib sitzen. Blip, sitzen. Kommt dann schon auf dich zu. Oh, wow, hast du gesehen, das ist geplant gewesen. Ah, so cape. Eure Beziehung ist gerade ein bisschen frostig, hä? Ah, ja. Du wirst sicher hier landen, komm. Fast, Mann, Jawohl. fast. Achtung! Ui, du. Ui, du. Ist noch fies, hä? Die Würfel kommen von vorne und Das von hinten, spiky von der Dings kommen Seite. wahrscheinlich unter einer von hinten. Dreh dich mal nach hinten. Ja, Ui, da ist ja. Hätte ich den Kegel nicht, du. er. Ja. Dann würdest du immer noch mit viel rumschiessen. Ja. Aber weißt du, wie anstrengend. So, jetzt Das der ist letzte. wirklich doof. Das schaffst Wo ist er? du. Da. Piu. Du bist der Beste. Ah. Danke, weil es nicht aussieht. Ja. Du bist ein Arme. Zu wenig Wertschätzung. Nein, gar nicht. Ich werde geliebt. Ja, das ist so. Ja. Nicht von mir, aber Nein, du wirst ich geliebt. Das langt nicht. Das ist okay. Das ist okay. Ja. Ja. So. Hätten wir das schon geschafft? Yes. Also, der erste Teil. Jetzt musst du noch ein bisschen Zahnrädchen umschrauben. Saarrädle. Zahnrädchen. Du, schnell reinsteigen. Ah, gut. Ist noch nett, dass er die Türen extra aufmacht. Ja. So, ah, okay, ich bin zwar böse und das Böse ist in mir und ich bin vom Bösen kontrolliert, aber weißt du was, Held? Du hast mich viermal getroffen mit einem Elektropfeil. Du hast es verdient, in mich reinzukommen. Das schneide ich dann raus. Glaub. Ungünstig. In mich reinzukommen, nicht in mir reinzukommen. Ja. Kontext, immer wichtig. Darum hat der Chris, wenn er irgendwo auf ein Steak geht, immer 4 Elektropfeile dabei. Ah, Ich wünsche dir viel Glück. du bist so ein Wir Doofer. sehen uns später im Dorf der Soras. Hey Lady, willst du meine Elektropfeile sehen? Ich habe 4 davon. Also, oh was, ich hab 4! Du bist so doof. Oh Baby, du bist so elektrisierend. Ah. So, fertig jetzt, komm, mach vorwärts. Ah, ist ja gut, dass wir heute fertig sind, du. Hey, hey. Aber wir haben so viel. Weißt Link, du bist wirklich spitze. du, wärst du ein bisschen offener über bei so Zeugs, dann hätten wir immer etwas zu schwätzen. Ich muss jetzt nicht überlegen, so, oh, was schwätzen wir jetzt so? So, also ganz ehrlich, so nach 3-4 Stunden ein Let's Play aufzeichnen, fühlen wir uns wie an einem schlechten Date. Hockst dort und weisst nicht, was schwätzen. Ja, mit dir wollte ich auch nicht auf ein Date, ehrlich gesagt. Also, Ich ich finde, ich mag dich und so, aber eher so als Kollege. Weißt du was? Ich bin dann ein ganz Charmanter. Ja, das glaube ich Und dir ich habe schon. dann eine ganz andere Seite. Ja, hoho. Nein, also ich bin ganz ein guter Fingerwickler. Also Ich um kann nicht den sehen, wie du deinen Finger Finger wickelst. Eben, So Windeln am Finger, an den Zähnen. Ich habe nie die Hoffnung Oh aufgegeben, Mann, wieso ist es schon wieder so spät eines und ich so Tages müde? ihr zu mir Du bist immer müde. Es ist immer spät. Tu doch ein bisschen mal Gas. Gib ein bisschen Gas. Gib mal ein bisschen Gas, komm, gib mal da mal dran. Oh, ich weiss noch, du im Dings im DLC bei dem Gegner da. Ui, du. Oh, So mühsam. Rage, Bro, Rage. Man, ohne die richtige Ausrüstung bin ich total aufgeschmissen gewesen. Voll zum Kötzeln gsi ist das für Aber mich. weißt du, ich habe es ja dann daheim, habe ich es dann bei meinem Speicherstand nochmal gespielt und dort ist es dann plötzlich Ja, gegangen. super gegangen, schon klar, der hat keinen zugelassen. Ja, und ich habe mich auch können besser vorbereiten, weißt du? Auch Das der gibt gar Endboss. nichts vorzubereiten. Ah, stimmt, du kannst ja nicht vorbereiten, stimmt. Ja, Hauptsache ich habe etwas Blödes Aber ich bin mental vorbereitet gewesen. Okay, ja. Ah, das Dort ist bringt es nicht noch so, ja. nichts. Ja, jetzt lassen wir doch zuerst mal ein bisschen. Dün, dü, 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 Hol das dü. Zeugs, das noch fallen lässt. Das ist wichtig. So. Jawohl, nochmal. Das machst du gut. Ja, noch ein bisschen. Perfekt. Ja, Aber hab ich voll so. auch gedacht. Ja. Weil dann müsstest du loslassen und gerade den anderen reinmachen, der Anhaltiger. Ah ja, der Anhaltiger. Der Anhaltiger. Wir Oh nein, das ist ein blöder Spruch. Ja, sorry, es können nicht alles immer Nein, mir so. ist einer in den Sinn gekommen. Aha, okay. Das ist doof. Darum wollen wir's. Dim, bidim, dim, badaba. Was ist das? Und was ist das? Weißt du, von wo ist das? Nein. Was ist das? Kennst du es nicht? Jagdfieber. Habe ich nicht gesehen. Nein, nicht? Mhm. Oh, bitte schauen. Mhm. Das ist, glaube ich, der erste animierte Film, wo gegackelt wird. Oh ja, dann muss er ja gut sein. Es ist definitiv Und nicht der erste, gekotzt. kann ich dir sagen. In einem Trickfilm, Ja, hallo? wo Gacken siehst. Klar. Wo, wann? Ah, Welche? es gibt jenste. Je schlechter dass sie sind, desto größer ist die Wahrscheinlichkeit, dass irgendwo einer kackt. Weil irgendein so ein 40-jähriger Dude im Animationsstudio gefunden hat, hey, was ist das für ein Kind lustig, wenn sie rumgacken tun. Haha, das ist hohe Kultur, das ist hoher Humor. Ich hasse so Also, wo du Scheiß. die Gägel siehst? Ja, logisch. Das ist Bull. Das macht mich hässlich, so Zeugs. Es ist für Kinder, es muss nicht clever sein. Wir nehmen einfach Big Bang Theory Humor. Das schauen doch alle heutzutage. Okay, jetzt werde ich gerade ein bisschen hässig, dann wir das Thema machen. Ich merk's, hey, wow. Ja, so Zeugs nervt mich Du einfach. nimmst das Zeugs mit dem Filmzeug so ernst. Ja! Du wärst super für am Ende sein neues Format. Das Things I Hate. Aha, ja. Nicht das andere, das ist nicht für dich, Frauengeschichte. Hast du nicht viel zu schwätzen. Ja, Frau, wie bitte? Du bist schon ein Hurensack. Anyway. Ja. Nein, Jagdfieber habe ich nicht gesehen. Okay. Ja, Tu generell da ist halt da der ausgewählte Hirsch Animationsfilme ist lustig. anschauen. Aber ab durch die Hecke? Ich glaube, das habe ich einen Teil davon gesehen. Bist du nicht so lustig? Ah, ich habe nicht mehr irgendwelche Erinnerungen. Ich weiß, ich kann mich nur noch an eine Szene erinnern. Das ist dort, wo das Eichhörnchen den huere Energy Drink trinkt. Das eben, war's. Da wird alles zeitlupig. So lässig. Den Gag habe ich einigermaßen lustig gefunden, aber der Rest ist einfach. Ich habe den Film einfach vergessen. Das ist eigentlich gewesen. Der ist einfach weg aus meinem Kopf. Nein. Was nein, noch nein. nicht? Schau jetzt, mach dort einen Stöpsel ins Wasser rein. Was ist ein Ups. Stöpsel? Also nein, jetzt nicht. Jetzt nicht, jetzt musst du warten. Siehst du das Rad? Da hat es das Terminal dran. Wenn das auf sich am untersten Punkt. Terminal. Sich am untersten Well, that's a terminal. Ein Terminal. Ein Terminal, das klingt irgendwie auch nicht. Das klingt irgendwie. Ein Schalter. Jetzt? Jawohl, go. Perfekt. Nein, ich habe mich noch nicht an Knöpfe gewöhnt. Merkst du es schüch? Das ist okay, das ist okay. Das hätte Absicht können sein. Ich habe es nicht gemerkt. Noch drei Aber ich glaube, machen wir den Rest nächstes Mal, oder? Ja, in dem Fall. In dem Fall, hä? Darf ich noch aus dem Wasser, oder? Nein, du musst jetzt zuerst versaufen. Ah, okay. Und ob der Raffi versauft oder nicht, sehen wir das nächste Mal. Oh Mann. Easy Chat. Das ist einfach kein guter Viewer-Catcher. Definitiv nicht. Aber hey, falls euch wundernimmt, schaltet ein nächstes Mal. Oh ja, mach schnell. Machst du- Ich kann nicht. Ah, Ich was sehe die muss Zeit ich machen? nicht. Ah, ja, okay.